Schauen wir uns an, wie ein insaner Ocarina of Time Glitch durch Zufall gefunden wurde. Vor 3 Tagen. Wie gesagt, um es nochmal kurz zusammenzufassen, also ich glaube Mario 64 ist das am meisten gespeedrunnte Game aller Zeiten, würde ich schätzen. Oder mit eines, wahrscheinlich mit Minecraft zusammen. Ich glaube, Minecraft wird auch krass viel gerunnt. Und ja, OoT ist dann wahrscheinlich ebenfalls da ganz oben dabei. Also ich würde sagen, Minecraft, SM64 und Ocarina of Time sind mit die am meisten gespeedrunntesten Spiele aller Zeiten. Und dementsprechend optimiert sind die auch. Und jetzt scheint wohl, vor kurzem, vor einer Woche, also das Video kam vor 3 Tagen, aber da wird es auch bearbeitet haben müssen, also tatsächlich maximal eine Woche her, wurde jetzt ein unfassbarer OOT-Glitch entdeckt, der wohl all die Jahre nicht bekannt war. Ich bin gespannt. Ich bin in OOT Speedrunning so halb drin. Ich habe eine Zeit lang sehr aktiv, ich glaube ZFG heißt der, glaube ich. Also alle, die ihn kennen, das ist mit der bekannteste OOT Speedrunner. Den habe ich eine ganze Zeit lang geschaut, aber der ist irgendwie nicht mehr live aktuell. Ich weiß nicht warum, oder ich erwische ihn nicht mehr auf Twitch, wenn er live ist. Mal gucken, wie viel wir verstehen. Aber das Video sah gut aufgearbeitet aus. Zelda Ocarina of Time has been out for 25 years. Aber wir probieren mal wieder die deutschen Untertitel anzumachen. Vielleicht, guck mal, es gibt sogar welche. Nee, es sind die automatisch erzeugten. Egal. This time, a new discovery just happened to obsolete the entire route of the game's most competitive speedrun category. A route that stood strong for nearly 12 years. Was? Seit 12 Jahren ist die OOT-Route beinahe unverändert? Das ist krass. Das ist heftig. Also in Mario 64 ist schon so alle paar Jahre wird mal ein bisschen was angepasst. Wirklich starke Tricks werden gefunden. 12 Jahre ist heftig. And the best part was it kinda happened by accident. But before we get to that, let me give you a rundown on why this is a huge deal. Okay, also auch die Versager wie wir, die sich mit OOT Speedrunning nicht so auskennen, werden jetzt auch abgeholt. Das finde ich gut. Since April 2012, the defeat Ganon Allein die ganze OOT-Musik zu hören, ne? Hat nichts mit dem Video zu tun. OOT-Soundtrack. Vielleicht sogar der beste Zelda-Soundtrack aus der ganzen Reihe. was based around a glitch that you're all likely familiar with, the wrong warp. Specifically, the one that warps you from the end of Deku Tree all the way to the Ganon's Tower collapse sequence at the end of the game. Stimmt, ja. Den Speedrun haben wir angeguckt. Man kann in Ocarina of Time irgendwie die Warps, also wenn du in eine Tür reingehst, wirst du ja in irgendeinen anderen Levelbereich gewarpt, kannst du so anpassen, dass du halt komplett falsch gewarpt wirst. In dem Fall halt, du gehst in eine Tür im Deku-Tree und landest in der Endsequenz des Spiels. Wir haben da mal einen Test-Run angeschaut, da gibt's sogar einen Reaction Saturday von, wo wir die ganze Zeit nichts verstanden haben. Wir sind die ganze Zeit nur im Startgebiet rumgelaufen und auf einmal liefen die Credits. Und keiner wusste warum. Das war wahrscheinlich auch so ein Wrong Warp. This wrong warp variation is known as Ganondorf. The foundation for the Ganondorf route largely remained the same. Get a bottle to catch bugs in, defeat Goma at the end of the Deku Tree, use the bottle in Link's hand to activate the Ocarina items glitch to escape the blue warp, then exit through the door you came from on the same frame the blue warp fully teleports Link away, and bam. Warum auch immer. Du fängst so ein paar Käfer, besiegst den Boss aus dem ersten Dungeon und auf einmal bist du im finalen Schloss. Klar, ganz normal. Ich glaube, so sollten Spiele funktionieren. This route was many people's introduction to Ocarina of Time speedrunning, myself included. But as of January 2024, the era of Ganon Im Januar ist das passiert. Has come to a close. Welcome to the era of Ganonflor. Okay, das ist jetzt schon ein ziemlich witziger Joke gewesen. Ganonflor is a completely new type of wrong warp that is currently used to reach the end of Ganon's Tower collapse section from Dodongo's Cavern. Also ich glaube, er sollte nicht so viele Witze in sein Essay einbauen. Nein, Spaß, alles gut. Wir sind voll fies. The second dungeon in the game. It is unlike any traditional wrong warp method up to this point. And if we take a look at it in action, it looks so fake, like a splice out of a cheated run. But rest assured. Was? Warte mal. Also er ist im zweiten Dungeon, ne? Dodongo's Cavern. Looks so fake. Und like hüpft, fällt durch die Brücke. Und ist im Hä? Erklär's mir, heiliger Speedrun-Essay-Sprecher. Bitte erklär mir dieses Phänomen. Rest assured, it's real. And it has quite the fascinating backstory. Aber wie musst du dich fühlen, wenn du das rausfindest? Wie musst du dich fühlen, wenn du der Erste bist, der das schafft? Du bist doch Gott in dem Moment, oder? Du kriegst doch einen Gottkomplex.
December 1st, 2017, veteran Ocarina of Time speedrunner and community admin Danny B documented some strange behavior in Dodongo's cavern. Room duplication is a glitch discovered all the way back in July 2009 by Glitches and Stuff. Normally, only one room or section of a map can be fully loaded at a time. Okay. Immer nur ein Teil der Karte kann immer geladen sein, alles andere ist quasi, despawned. Including textures, actors, and collision. However, if you hover or clip out of bounds into an adjacent unloaded room, the room you came from will still be loaded. Okay, also man kann quasi den Raum, in dem man sich auf der Karte befindet, den Kartenbereich, den kann man quasi klonen, indem man sich out of bounds glitscht und ihn quasi neu betritt. Including actors. Ich erzähle das jetzt teilweise, um es euch zu erklären, aber auch, um es mir selber zu erklären. Und wenn ich was falsch sage, müsst ihr mich korrigieren. In Danny's video, the continuous cloning of the main room of Dodongo's cavern led to something strange. A lot of the collision in the room straight up disappeared. Okay, also er hat quasi immer wieder den Dodongo's Cavern immer wieder neu geladen. The wooden bridge that runs across the room above the giant Dodongo skull. Upon touching a seemingly unloaded piece of collision close to the bridge, the game crashed. This video would remain as an obscure, seemingly irrelevant unsolved mystery for the next 6 years. Das wurde vor 6 Jahren schon entdeckt. Also, dass quasi, wenn man Dodongos Höhle immer wieder klont und dass dann an dieser Brücke verrückter Scheiß passiert, das ist vor 6 Jahren schon bekannt gewesen. Aber man hat sich dann nicht weiter damit beschäftigt. Changed on January 18th, 2024, when a notable glitch hunter, Natalia, has died. Junge, Natalia ist gestorben, ist mein Lieblings-Speedrunner. But what exactly happened here? The answer is related to dynamic polygons, or dynapolys for short. Dynamic polygons are pieces. Oder jetzt geht's los, Freunde. Jetzt sind wir wieder ganz deep drin, wie damals beim Half-A-Press-Video. Jetzt wird's wieder abgefuckt. Of solid collision that are attached to an actor. When the main room was being cloned, so were the dynapolys. This continuous cloning led to dynapoly data leaking into other parts of memory. Okay, verstanden. Also alle dynamischen Dinge, wie Gegner, wie Truhen oder Sachen, die sich bewegen, werden immer wieder dupliziert, während der Raum an sich gleich bleibt, aber dieses permanente Duplizieren dieser dynamischen Objekte wie Kisten, wie Gegner und so weiter, sorgt irgendwann dafür, dass alles abgefuckt wird, weil der Speicher überladen wird. Such corruption could potentially do more than just delete collision. It could change other properties of the collision as well, like transforming a polygon into a loading zone. Klar, natürlich. Ein Polygon wandeln wir einfach mal in einen Warp um, in eine Ladezone. Klar. Somehow create a corruption where the position data of a dynapoly's vertex could overflow on top of a specific pocket of code of another. Ich glaube, da können wir jetzt einfach ganz entspannt kurz unser Brain ausmachen. Polygon. You could feasibly create a loading zone to an exit that is listed within that map scene. Coincidentally, thanks Polygon entwickelt sich zur Ladezone. To Mr. Cheese's research on scene exits, Dodongo's cavern was documented to have a tower collapse room as an exit. I think you can see where this is going. Not long after Nat posted his and Mr. Cheese's findings, Danny B went to mess around with dynapoly corruption using GZ. Okay, also er hat quasi einfach eine Übungsdatei, ne? Just 3 minutes in, he lucked into making a loading zone on the bridge after duping the room 3 times. The first time Danny got this loading zone was off camera, but he managed to recreate it on video, which further fueled the investigation. Just take a wild guess where this is supposed to lead. Good ol' Entrance 6733. Junge, Entrance 6733 ist mein Lieblings-Entrance. GG for using GZ. Jesus. Okay, also ich versuche es jetzt mal kurz mit meinem Verständnis zusammenzufassen. Also die verändern quasi kleine Code-Abschnitte dadurch. Und dadurch, durch das Ändern dieser Zahl im Code, wird dann aus einem Polygon oder aus irgendetwas, kann dann eine Ladezone werden. Ja, also quasi durch das Ändern einzelner Bits in diesem Code, was durch das Überladen des Raumes passiert, kann aus einem Objekt ein anderes werden. Unfortunately, the game crashing before the collapse loads was going to be a major obstacle, as everyone worked to diagnose the cause.
Okay, also die haben den Teleport jetzt schon hinbekommen. Ich mache mir von 6733 ein T-Shirt. Okay, die haben jetzt quasi den Teleport hinbekommen, aber das Spiel ist dann immer gecrashed. In the video where Danny tested this scenario, he was Child Link, and it had become night in-game, which does affect some scene setups for a trick like this. Okay, das heißt, das erste Mal, als er den Glitch rausgefunden hat, war es Nacht. Und da hat das Spiel andere Fähigkeiten oder andere Eigenschaften, als wenn das Spiel bei Tag ist. Und jetzt probiert das bei Tag. And then, this happened. In a Junge, holy moly. different timeline, Nat and Cheese, being the incredibly knowledgeable and intelligent glitch hunters that they are, would have eventually found this themselves. Dynapoly corruption wrong warping had been discovered. Junge, Dynapoly Corruption Wrong Warping? Das schreibe ich auf meinen Grabstein. Hier liegt Huebi, also known as Dynapoly Corruption Wrong Warping. Und dann könnt ihr mir schön Blumen aufs Grab legen. Over the span of 2 days, several members of the OoT community came together and worked tirelessly to make Ganon floor viable for runs. So, what do defeat Ganon speedruns entail Was stand in Nachricht 35 im dritten Wortchat? now? Let's go over the route. Die Blumen fallen durchs Grab, weil die Kollision vom Grab nicht geladen wird. Whereupon exiting, we make our way back towards the rock So, jetzt kriegen wir die Route erklärt. Jetzt kriegen wir die Route erklärt. This is the fastest way to grab the blue Jetzt wird's rupee behind interessant. Mido's house. We then jump across these platforms and then this path over the puddle for an additional 10 rupees before entering the shop. We then buy 2 Deku sticks with the 20 rupees we collected. Okay, 2 Sticks. These are going to be very important. We then head to Lost Woods over to the Man kriegt pond gar that kein has an Schwert in underwater diesem Run. shortcut to Zora's River. We do the Navilus method where with a quick setup, you could clip into the corner to hit the loading zone. Once Klar. Link enters Zora's River, we're officially in a race against the sun, as the in-game time will progress outside of towns. Lol! Du verlässt quasi durchs Glitchen den Wald und musst es dann bis zum Dungeon schaffen, bevor die Sonne untergeht. Oha. Das ist wie wenn Mama sagt, du musst 17 Uhr daheim sein, du chillst aber noch bei deinem Kumpel und siehst, es ist 16:58 Uhr. Und normalerweise brauchst du 10 Minuten nach Hause. Dann hast du auch ein Race gegen die Zeit. We quickly swim down Zora's River to Hyrule Field. Here, we need to make use of one of our sticks to perform a water extended super slide, and then hold the smallest possible right input on the analog stick, we can perform a Wes. This is known as ESS position, and it is not only useful for performing extended super slides like this. Ich habe mich immer im Kleiderschrank versteckt, wenn meine Mom mich bei meinem besten Kumpel abholen wollte. Ja, Digga, das war für deinen Kumpel bestimmt auch richtig angenehm. Hey, meine Mama kommt. Darf ich in deinen Kleiderschrank? Wessing the Kakariko is not only crucial for making it to Dodongos on time, but it also skips the owl cutscene in front of Kakariko. Kakariko Bester Village leads to Anmachspruch. Death Mountain Trail, where the entrance to Dodongo's cavern is located early on. The gate to Death Mountain is closed, and it is normally opened by obtaining a letter from Princess Junge, warum Zelda klingt da and showing it to the guard. Past the gate on Death Mountain Trail is the entrance to Dodongo's cavern. You would use a nearby bomb flower to blow up the rock, which requires the Goron bracelet, which requires you to learn Zelda's lullaby, Saria song, and to have an ocarina in order to access. So this is what the speedrun does instead. After waiting... Das sind immer Momente, die ich in Essays hasse. Und das machen alle Essayschreiber. So, sie sagen so, ja, das muss erreicht werden. Normalerweise muss man das machen und das machen und das machen. Hierfür muss man das machen und das machen. Aber all das machen wir nicht. Ja, nee, echt! Stattdessen kommt dieser Bruder und du wartest einfach 2 Minuten darauf, dass sie dir endlich sagt, wie du Linksarsch in diese verkackte Höhle bekommst. And using the Navi dive trick, we can enter the well very early. This is also why you can't do the Navi dive earlier to escape the forest. Navi will only reappear after 19 minutes once called. Now that we're in bottom of the well, we need to obtain 2 items, bomb shoes and a Deku shield. Of course, since this is Ocarina of Time, you can completely bypass this hurdle. There have been a lot of different strategies used throughout the years, and some of Der macht mich gerade richtig sauer. Der redet gerade so hardcore um den heißen Brei drumherum. Der macht mich gerade richtig aggressiv. them are exclusive to earlier versions of Ocarina of Time. But for this route,
we need to use the Wii Virtual Console release by doing an incredibly precise setup involving many pause-buffered, frame-perfect inputs, where you have to make adjustments based on certain visual cues. You can hit this Skulltula at the start of the Well mini-dungeon with a stick. Then, you backwalk between a wall and the Skulltula corpse before it disappears so Link can clip out of bounds. Welcher Mensch kann das? Warum kannst du sowas? You carefully swim back inbounds to access this chest containing the chews. Alternatively, you can do it the hard way by performing a vine clip using bomb chews right after getting them, and then swimming out of bounds to the room with the shield to save 15 seconds. Back in Kakariko, we can use a trick called lunge storage to increase the distance from a jump slash with a stick to clip past the gate to Death Mountain. Okay, das sah entspannt aus. You can use a chew to do a hyper-extended super slide from the well and past the gate. Afterwards, we rushed. Bei all dem denke ich mir, wie kann ein Mensch solche schnellen, präzisen Inputs machen? To Dodongo's cavern before it turns nuts. OoT Speedrunning ist Glitch after Glitch after Glitch after Glitch, ja. Und deswegen liebt man OoT Speedrunning oder man hasst es. Once inside, we blow up the mud wall with a chew and then head into the main room. So, und jetzt sind wir da, wo wir uns teleportieren dann. Jetzt ist nur noch diesen Raum mehrfach duplizieren, ne? We do a setup to get out of bounds so we can clone the main room. Ja. We set up the infinite sword glitch off of the BMOS, which prevents Link from falling off of edges. After getting ISG, we mega flip off of the BMOS's beam to clip out of bounds. Next is a tricky part. Das nächste, was kommt, Freunde, das wird tricky. Also bisher war es ja noch entspannt, aber jetzt kommt der tricky Part. Precise twisted hovers with the chews to reach behind a pillar, and then a mega flip off of another BMOS to get into the nearby unloaded room behind the loading plane from the main room. Okay, jetzt lädt man den Raum dreimal. Man steht da quasi in der Loading Zone, out of bounds. Okay, da wird der Raum geklont, ich verstehe. In order for this to work, we need to chain 2 frame-perfect pauses back-to-back, since those pauses will manipulate memory in just the right way for the wrong warp to work. We can tell what values will be set in memory based on the set of pixels we see on screen when... Digga. Du erkennst, ob du das Spiel richtig manipuliert hast, anhand der roten Pixel, die auf dem geglitschten gelben Bild erscheinen. Sonst noch was? Eine Pizza vielleicht? If done correctly, boom, Ganon floor. From here, you just beat Ganon and the run is over. Overall, this new route saves over a minute when compared to the most Über recent eine Minute in einem Spiel, was so lange gerannt wird. Das ist so bahnbrechend. Ganondorf route. But it is definitely a lot harder. Yet, the tricks required are more valuable to learn for those wishing to be a more well-rounded runner. This new route features skull push, lunge storage, hovering, and hessing. These are tricks that are transferable and relevant to several other categories, even if they have a steep learning curve. 1257 by Lazoots, arguably the strongest record in the game with 0 major mistakes using all the top-level strats. It wouldn't take long for the record to fall. On that day, many of the game's best runners would trade the record, Count LG, Real-Time Attack 64, and of course, Lazoots himself. And with such a new unoptimized route, we can expect this time to fall much lower over the course of the year. Special thanks to Danny B for Digga, dieses Video hat mein Hirn schmelzen lassen. proofreading my research and script, and CD for editing this video. Learning this run has been quite the task for me, but I can't wait to stream some runs soon. Ich freue mich auch schon, wenn ich die Runs streamen kann. Ey, Freunde, morgen streame ich nicht. Nächsten Dienstag OoT Speedrunning. Seid ihr dabei? Morgen weiß ich nichts mehr außer 6733. Doch, ich habe schon viel verstanden. So ist nicht. Natürlich nicht alles, aber ich glaube, so die Grundmessage ist rübergekommen, warum das gut funktioniert und was da genau funktioniert. Also, ich denke so, zumindest um übers OoT Speedrunning mitzureden, habe ich auf jeden Fall genug verstanden. Er hat mir zwischendrin ein bisschen zu viel um den heißen Brei geredet, muss ich ehrlich sagen. So dieses typische Essay-Gelaber. So dieses I want to tell you how this trick works.
But before you have to know what I eat to lunch. I had cheese with some bread and fried eggs. And after all this, you wouldn't imagine I drank some water. So, und Bro, das ist so, aber das hat jeder Essay-Schreiber. Das hat nicht nur er. Diese Essay-Schreiber haben irgendwie dieses Bedürfnis, so richtig kunstvoll Spannung aufzubauen. Aber ich finde, das funktioniert nur in der Hälfte der Fälle. Und in der anderen Hälfte der Fälle denkst du einfach so, komm zum Punkt, Digga. Komm zum Punkt. Und das war so ein Video, wo ich mir zwischendrin dachte, komm einfach zum Punkt, please. Aber ansonsten, geil. Also, ihr glaubt mir das nicht, weil ich sehr emotional reagiert habe, aber ich fand's interessant. Ich fand's sehr, sehr interessant. Ich brauche immer ein bisschen, um das zu verarbeiten.